Meinst denn, du bist es? Ich gemeint, du seist der Alfred. Nein, der Alfred ist ein bisschen älter als ich. Und kleiner. Hat eine Brille. Und ist überhaupt ganz anders. Ich weiss ja, aber ich kann nur nicht wollen, dass er das da sieht. Was ist das? Er denkt, eine Krawatte siehst du nicht. Ich tue es ihm selber verzieren. Er hat doch morgen Geburtstag. Ehrlich? Ja, ehrlich schon morgen? Ja, dann muss ich ihm ja etwas schenken. Etwas, Ah, da sind Sie ja, Herr Doktor. Hoi, Liebe. Was ist los? Oh, nichts. Ich habe nicht etwa wieder Soßen in meinem Schnauz, oder? Nein. Ja, was denn? Ich gehe schauen. Ja, grüezi, Delia. Oh, Doktor, ihr müsst entschuldigen für die Störung. Könntet ihr nicht schnell zum Maxli schauen? Er hat wieder so Bauchweh. Ich komme grad schnell, Delia. Und los! Hopp! Es ist nicht beunruhigend, Delia. Ich denke, er hat darum einfach zu viel gegessen. Ein Anfall von Verdauungsstörung. Schon wieder. Geben Sie mal ein paar Stunden einen Löffel von dem und dann kommt er schnell wieder auf die Beine. Danke, Herr Doktor. Also, dann muss ich weiter. Ich muss noch ein Geburtstagsgeschenk für den Doktor suchen. Hä? Geburtstag? Hat der Herr Doktor Erich Geburtstag? Morgen. Und macht er eine Party? Mit ganz vielen Spielen. Oh, hoffentlich, weil ich bin der beste Spielespieler von der Welt. Ja, ist recht, Gumpi, aber jetzt muss ich gehen. Ich habe keine Zeit. Wir könnten doch auch etwas machen für den Herrn Doktor seinen Geburtstag. Ja, aber was? Ja, warum nicht einen Kuchen? Genau, wir könnten Frau Zuckerhut fragen, ob sie uns hilft. Gute Idee, Luki. Ich bin sicher, sie hilft euch noch so gern. Ja, mit ganz viel Schoki und Farben und so. Wow. Yeah, so gut. Und Kerzli. Wir brauchen ganz, ganz viele Kerzli. Ja, hoi zusammen. Besuch? Ja, was für eine Überraschung. Frau Zuckerhut. Wir wollten fragen, ja? Ja, der Dr. Otter hat morgen Geburtstag und jetzt haben wir gedacht, ob sie uns nicht helfen könnten. Immer einen Kuchen zu backen. Oh, was für eine gute Idee. Wir mischen den Teig aber, glaub, lieber gerade da voraus. Hat der Boden gerade frisch geputzt. Es wäre ja schade, wenn er gerade wieder versäult würde. Elsi, was machst du denn auch? Nichts, Schatz. Ist echt nicht schon Zeit für deine Runde? Willst du mir etwas los haben? Oh, sicher nicht, Schatz. Es wäre aber vielleicht eine gute Idee, wenn du mal bei Maxi vorbeischauen würdest. Wegen seinem Bauchweh. Und Frau Zuckerhut. Die hat doch immer das Gleiche. Ja, du hast, glaub ich, recht, Elsi. Aber bitte schleich nicht mehr so gespässig umeinander. Backpulver, ein bisschen Vanillestängel und Sirup. Gut. So, jetzt brauche ich jemanden, der mir Salz und das Backpulver mit dem Mehl vermischt. Oh, ich. Machst du das, Lumpi? Und jemand anders kann den Zucker mit dem Butter verrühren. Oh, ja, Julia, Luki, ihr vermischt das Backpulver mit dem Vanille und du, Gumpi, verschlägst die Eier. Unterdessen kann ich auf dem Herd die Schoki mit der Milch schmelzen. Komm, das brauche ich! Nein, gib da! Gib's doch nicht! Oh, nein, pass doch auf, das Backen! Oh, dürfen wir Kellen abschlecken? Da, machet! Hey. Und wenn ihr damit fertig seid, dann räumt ihr dann den Rest noch auf. Ja, Frau Zuckerhut. Ja. Klar, Frau Zuckerhut. Und jetzt kommt das Ganze in den Ofen. Hoppla! Oh, der Dr. Otter. Grüezi wohl, ihr zwei. Willkommen, Dr. Otter. Und wie geht's unserem Patient? Oh, gut, Dr. Otter, gesund und munter. Es geht schon viel besser, Doktor. Oh, Mami, darf ich etwas essen? Hunger? Sieht nicht aus, wie wenn ich für dich noch viel tun könnte, junger Mann. Also, ich muss weiter. Muss noch schnell bei der Frau Zuckerhut vorbei. Oh, der Kuchen. Er darf ihn doch noch nicht sehen. Oh, Dr. Otter, wenn Sie schon da sind. Wow, ich könnte nicht mal auf meinen Rücken schauen. Da hält mir immer wieder Eis. Ah ja? Ist gut, Frau Lampel. Ja, gut, Lampel. Es tut mir leid, aber an deinem Rücken ist alles gut. Aber gleich, wenn es schlechter wird, sagst du mir's einfach und ich komme vorbei. Nicht mir schon Wunder, warum heute alle so komisch sind. Machen Sie es noch gut, Herr Doktor. Oh, wenn die nur genug Zeit haben. Ein Prachtstück. Er ist wirklich ein... Verstecken Sie! Schnell, der Dr. Otter kommt! Nein, nein! Oh, ich darf ihn ja nicht sehen. Hallo miteinander. Frau Zuckerhut, wie geht's uns heute? Wunderbar! Herr Doktor, so gut wie noch nie. Ah, was für ein wunderbarer! Oh, oh, Hilfe! Ah, ah, Hilfe! Hilfe! Das ist doch der Wurfel. Hä? Oh. Ich glaube, wir sollten den Kuchen suchen. Er ist dort durch. Nimm mich wunder, was... Das ist ja... Das ist doch Kuchen, ist das! Wurfel! Wurfel! Geht's dir gut? Wieso meinst du? Aber der Lärm! Und du hast geschrauen! Wurfel, ich hab gemeint, ich... Oh. Noch keine Aufregung. Ich bin angegriffen worden von einem Kuchen. Aber ich weiss, wie man mit Küchen umgeht. Unser Kuchen! Euer Kuchen, Lumpi? Ja, also eigentlich ist es ja Ihre Kuchen, Herr Dr. Otter. Wir haben den gebacken für Ihren Geburtstag. Und das war eigentlich auch eine Geburtstagsüberraschung. Ah, jetzt verstehe ich, warum ihr mit mir heute alle so komisch sind. Ihr habt alle probiert, mich zu überraschen. Ich entschuldige, Puh. Wurfel, hey, hast mich wirklich überrascht. Wurfel? Jetzt hast du am Doktor seinen Kuchen gegessen. Was? Habe ich... oh, ich meine, der Kuchen also... Der, oh nein. Excuse. Tja, machen wir halt noch mal einen. Ja, ich glaube, wir können gar nicht anders. Yeah. Oh, die ist ja so schön, Elsi. Und die Krawattennadeln Einstein, so toll. Danke euch, allen beiden. Ganz herzlichen Dank. Glück zum Geburtstag! Glück zum Geburtstag! Glück zum Geburtstag! Für morgen dann!